Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Nuvena zu unserer lieben Frau von Loth. Dein Vertrauen auf Maria wird das Maß für ihre Huld, Erweise und Gaben sein. Heilige Bernadette. Erster Tag. Bei Maria, der Mutter des Gottes Sohnes, Mutter Gottes. Du weißt um das Kreuz deines Sohnes und seine Mutter Tod. Lass mich in allem Gottes Willen suchen und meine eigenen Wünsche in den Anstellern. Die Dornen auf meinem Lebensweg werden eines Tages als duftende Rosen blühen. Wie du es Bernadette in Lourdes gezeigt hast. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinderlieb. Uns allen deinen Segen gib. Amen. Amen. Liebe Jesulein, ich habe dich so lieb. Ich will dich loben und preisen die ganze Ewigkeit. Ich danke dir, oh Jesulein, ich schließe dich in mein Herz hinein. O mein Liebes Jesulein, ich habe dich so lieb. Ich will dich loben und preisen, ich will dich loben und preisen die ganze Ewigkeit. Ich danke dir, oh Jesulein, ich schließe dich in mein Herz hinein. Oh mein Liebes Jesulein, ich habe dich so lieb. Oh mein Liebes Jesulein, ich schließe dich in mein Herz hinein. Oh mein Liebes Jesulein, ich schließe dich in mein Herz hinein. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinderlieb. Uns allen deinen Segen gib. Amen. Amen. Amen.